In einem unbekannten Land war die Dschürdschürböche sehr bekannt. Es hockte im Winter in meinem Haus und hat Angst vor den Menschen. Das kann ich sehr gut verstehen. Aber so ist das Leben nun mal. Heute bist du ein Dschürdschürböche und morgen bin ich vielleicht ein Elefant. In einem unbekannten, komischen Land war der Dschürdschürböche sehr bekannt. Ich nahm ihn mit nach Hause, nannte ihn Dschürdschürböche.